Bei solchen Dingern bin ich immer schon froh, wenn ich heil runter komme. Hallo Senores und Senoritas, heute am Start in San Andreas Berg mit Magnum und Eddy McShreddy. Ich war hier noch nicht, da geht's hoch. Feuer frei. So Arne, zeig mal wie man das macht. Ganz in Fahrzeug zu bewegen und dann einfach. Sehr gut. Da können wir ja gar nicht lang fahren oder was? Ja Arne, im Anflug. Ja, come do it, boah. Ja, Reiner. Jawoll. Big north shore stuff. Was ist Stein? Ja, wird deine Faktion überleben. Wow, geil leider. Der hat Bock. Der boah. Der ist immer schön. Der ist immer schön. Der ist immer schön. Bist du. they drew a race on the island ja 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 Der ging ins Flat, aber sowas von aus. Okay, jetzt gucken wir uns mal. Right? All right. Let's go. Let's go. Hier und ihr Bike, Rainer. Yeah. Jawoll. Stark. Bei solchen Dingern bin ich immer schon froh, wenn ich heil runter komme. Oh Alter, das ist Technik. Komm, wir machen gleich noch eine. Noch eine, oder? Ja. Gleich oder was? Will ich nicht? Die haben letztendlich hier, ne? Genau. Ready? Ja. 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 Yo! Woo! Verpasst! Verpasst! Schön aufgeholt! Beste Linie! Beste Linie! Holy smoke! Das fährt schon! Beste Linie!